Es ist ein weit verbreiteter Irrglaube, dass in der Eisen- und in der Bronzezeit alle Werkzeuge und Gegenstände plötzlich aus Eisen und Bronze bestehen. Und wenn man selbst als Archäologe manchmal den Eindruck hat, so liegt es daran, dass die Steingeräte beispielsweise der Eisen- und Bronzezeit kaum je umfänglich bearbeitet werden, zumindest nicht im Vergleich zu den Bronzeobjekten, die auch für die Archäologen wesentlich attraktiver seien. Gleiches gilt für Knochengeräte. Knochengeräte finden zwar immer wieder Bearbeiter, aber sie finden meist nicht die gleiche Beachtung wie Metallgeräte. Vor allem aber werden sie natürlich sehr viel seltener überliefert, denn bei einem sauren Boden, etwa einem Sandboden, erhält sich Knochen nicht. Dazu bedarf es optimaler Bedingungen. Solch optimale Bedingungen gibt es in Mitteldeutschland, respektive in der Gegend um Halle. Und vor allem am Domplatz von Halle ist eine ganz bedeutende Störung, die sogenannte Hallesche Störung. Und bei dieser Hallesche Störung tritt aus dem Zechstein Salz aus, Salzquellen. Und diese Salzquellen begründen ja den Reichtum Mitteldeutschlands neben den ausgezeichneten Böden und der verkehrsgeografisch herausragenden Lage. Und bei dieser Halleschen Störung wurde ein fantastisches Knochengerät gefunden. Hier sehen wir einen Knochenhammer aus der Abwurfstange eines Hirsches. Sie wissen, dass Hirsche jedes Jahr ein zum Teil riesiges Geweih ausbilden, 12 Ender, 14 Ender. Dieses sogenannte luxurierte Organ, so nennen Biologen das, zeigt die Stärke des Hirsches und verbessert seine Chancen zur Vermehrung. Das zeigt nur, er kann sich so ein Geweih leisten und überlebt dennoch. Der Hirsch schmeißt jeden Winter die Stangen ab und so sieht dann plötzlich ein ehemals stattlicher Hirsch ganz jämmerlich aus. Und im Frühjahr und Sommer bildet er ein neues Geweih. Aber mit diesem Geweih können sie nicht arbeiten, sondern sie sammeln als neolithischer Bauer oder auch als eisenzeitlicher oder bronzezeitlicher Mensch die Abwurfstangen im Wald. Und wenn Sie so einen mächtigen 14-Ender finden, dann können Sie daraus solch einen Hammer machen und Sie können hier eine flache Oberfläche machen oder wie hier eine scharfe beilartige. Wenn man die geschärft hatte, konnte man sogar damit Holz bearbeiten und mit dieser Seite konnte man wie mit einem Hammer arbeiten. Das Ganze ist ungemein zäh, dazu noch relativ leicht und gut und fest zu schäften. Spannend ist, dass es sich hier eben nicht, wie zu erwarten, um ein steinzeitliches Gerät handelt, sondern die durch ein zirkelartiges Gerät eingeritzten Kreise zeigen uns, dass wir es hier mit einem metallzeitlichen, voraussichtlich eisenzeitlichen Gegenstand zu rechnen haben, der vielleicht in das 6., 5. Jahrhundert vor Christus datiert, also wesentlich jünger ist als die steinzeitlichen Geräte. Natürlich hatten diese wirklich wunderbar verzierten Geweihhämmer möglicherweise Werkzeugfunktion. Der Geweihhammer hier ist auch stark abgeschliffen. Denkbar ist jedoch auch eine Waffe. Natürlich kann man mit dieser stumpfen Seite, aber auch mit der scharfen Seite fürchterliche Wunden schlagen. Und es ist ein Irrtum zu glauben, dass alle immer in der damaligen Zeit Bronzewaffen besessen hätten. Die Schlacht von Tollense zeigt uns ja, dass durchaus in großem Umfang mit Holzwaffen gekämpft wurde. Und Caesar überliefert uns, dass die Germanen, die immer in Varus mit 3 Legionen schlugen, dabei häufig mit Holzwaffen kämpften. Also Metallwaffen sind nicht entscheidend. Und es ist durchaus denkbar, dass es sich bei diesem prächtigen Stück mit fantastischer Verzierung auch um eine Kriegswaffe gehandelt hat. Dazu kommt natürlich eine symbolische Bedeutung. Solch starke Hirsche sind natürlich die Könige im Wald. Und durch diesen beschriebenen Abwurf der Stange im Herbst und durch diese Bildung im Frühjahr und Sommer zeigt sich natürlich die Regenerationsfähigkeit, die Potenz, die Wiedergeburt, natürlich diese ungeheure Kraft der Hirsche, diese Eleganz der Hirsche, die sich natürlich auch auf den Krieger oder auf den Träger übertragen soll. Und das ist wichtig zu wissen, denn wir können nicht immer alles rein funktionalistisch interpretieren, denn prähistorische Menschen leben nicht
in einer Welt wie wir, in einer Welt, die von der französischen Aufklärung dominiert ist und die Natur und Kultur in zwei Teile scheidet. Auf der einen Seite die Kultur, der Mensch mit seiner Kultur, auf der anderen Seite separiert die die Natur. Für den prähistorischen Menschen waren natürlich diese Hirsche gegebenenfalls göttliche Wesen. Wir wissen das bei den Kelten und wir wissen das für die Hallstattzeit, also die Zeit, aus der das hier stammt. Es kann sich also nicht nur um eine Kriegswaffe oder ein Werkzeug gehandelt haben, sondern es kann sich vielmehr auch um ein Kultgerät gehandelt haben. Und gerade der Platz, an dem es gefunden wurde, der Domplatz von Halle, ist natürlich ein Platz, von dem aus man die Salzquellen Halles überblicken konnte bei der Halleschen Störung und wo man auf einer Höhe liegt, wo man sozusagen die ganze Landschaft überblickte. Ein Siedlungsplatz, der immer von ganz besonderer Bedeutung war und dann noch bis heute ist und über Jahrtausende als solcher genutzt wurde. Es kann sich also um einen Gegenstand, wird sich um einen Gegenstand von Prestige, möglicherweise von kultischer Kraft und eventuell auch um einen Gebrauchsgegenstand gehandelt haben. So genau können wir das bei diesem Einzelfund nicht wirklich sagen.